Salud! Ich bin mal wieder nominiert worden. Und zwar hat mich der liebe Raphael Kuppersbusch gefragt, ob ich wohl meine 10 Lieblingsalben, also die Cover, posten könnte. Also diese Alben, ohne die man jetzt nicht der wäre, der man ist. Und die voll beeinflusst und bla und den ganzen Kille-Pitch und so. Habe ich aber letztes Jahr schon gemacht. Ich habe jetzt keinen Bock, irgendwie dieselbe Scheiße nochmal zu machen und 10 blöde Cover zu posten. Was ich mir aber gedacht habe, so im Sinne von Play It Yourself, was wir auch letztes Jahr gemacht haben, was im Prinzip daraus entstanden ist, aus dieser Cover-Post-Scheiß-Aktion, ist, ich nehme von jedem dieser Alben, die ich letztes Jahr gepostet habe, einen Song raus und spiele euch den, also nur so ein Snippet, so 30 Sekunden lang. Und damit sollte eigentlich diesem lustigen Spielchen Genüge getan sein. Und wenn ihr Lust habt, könnt ihr genau dasselbe machen. Fände ich total geil. Ich nominiere aber niemanden, denn das hat letztes Jahr schon nicht so viel gebracht. Also wer kann, der kann, sag ich ja immer. Und deshalb ist der erste Song jetzt vom Album White Light, White Heat, White Trash von den großartigen Social Distortionen, von meinem absoluten Forever Number One Album. Und der Song heißt When the Angels Sing. Aber nicht komplett, ne? Also, los geht's. Viel Spaß. At last we meet again, dear God Hear the Angels Sing. The funerals were nicer When we know you're there Hear the Angels Sing. Sometimes I try so hard To understand the things you do Who am I to question you When it all comes down Hear the Angels Sing. Stand up strong Feel the pain Hear the Angels Sing. Love and death Don't mean a thing When the Angels Sing. Ihr seid dran.